Ich mir jetzt im Sascha sein Foto, gell? Ja. Nee, doch, der kann auch drehen, stimmt ja. Irgendwann kaufen wir unsere Kamera. Micha, was muss ich für eine Einstellung machen? Und Christian, siehst du ihn wieder unten? Glatt über die Bäume rausgeguckt, ne? Das ist krass, echt. Die Heckflosse so hoch, dass der über den Wald rausguckt. Da ist er. Ja, der kommt jetzt. Halt drauf. Wow! Guck dir. Guck dir das an. Hast du? Ich habe keinen Schatten. So. Kamera ist ziemlich leise, finde ich. Oh, wie genial. So, jetzt nur mit den Flügeln wackeln. Ja, der sollte mal hier drüber kommen nochmal, gell? Oh, guck mal. Dreht. Hier dreht alles drum. Die fliegt jetzt bei uns zu Hause vorbei. Ja. Aber das wächst wegen Mama, fliegt die bei uns Ist zu der Niklas? Sieht mein Digi-Clips nicht mehr an. Mama, hast du das gesehen? Niklas, du musst jetzt mal gucken, sei mal Ich leise. weiß nicht, ob man es noch sieht. Jetzt drehen wir hier raus. Ich habe Angst, du bist jetzt in der andere Richtung. Da. Nee, ich bin doch da. Den sieht man nicht mehr jetzt. Jetzt ist er weg. In den, siehst du in den nicht mehr. Wolken Ja, vor allem, dahinter. wie schnell der dann gedreht hat. Krass. Ja Mami, Warte mal, Niklas. Boah. Ach, der müsste hier rumkommen. Guck mal. Da hat der direkt jetzt gleich Nee. Oder? Wo fliegt der denn raus? Mami. Ja. Wenn sie bei uns rüberfliegt, bereit machen. Das wäre der Hammer, ne? Nee, jetzt der kommt er noch mal wenn hier. du Der mal kommt guckst, hier du rum. sehen, Der dass er kommt nach hier noch mal. fliegt. Jetzt macht er den Versuch. Der kommt hier rum. Nee, jetzt gucke ich da. Der kriegt eine Kurve. Guck mal da, komm genau. Ja, das wäre ja ein Ding, wenn du den Nein, ich ohne guck jetzt. kriegst. Dann, oh Gott. Das wäre ja der Hammer. Guck's dir an. Hey. Geht. Jetzt landet er wieder. Ich krieg jetzt auch. Ja, sieht so nice. Ich habe mir strikt gedacht, Ja, das ist der Hammer. Wenn der jetzt hier rumkommt, das wäre ja der Hammer, ne? Das ist ja Fliegt cool. der? Guck. Da ist er, direkt vor uns. Niklas, guck mal, da ist er. Oh mein Gott. Ich weiß nicht, ob ich möchte. Direkt vor uns. Wow. Da kommen wir. Oh, das ist ja super. Oh mein Gott. Du musst den dann musst du von unten. Das gibt's ja nicht. Guck ihn dir an. Winkt sogar. Ups. Was kriegen wir jetzt? Anhalten Lupe? Das habe ich jetzt nicht so gesehen, aber. Das wäre der Hammer. Was habt ihr denn für einen kleinen